Nick, ich hol dich, sonst wenn du noch tot bist. Ja, hol mich. Jetzt mitten in einem Feld. Ah, der andere holt dich. Oh, ich werde Nein. wieder belebt. Ich hab's wieder genommen, nein. Oh mein Gott, Scheisse. ich bin, glaub, fett unter Beschuss. Ja, ich bin ja direkt wieder gestorben und ich bin 10 Meter von dir. Bleib vom Boden, Brother. Ich werde geheilt. Ich auch. Be prepared, das ist die South. Oh Oh nein, oh nein. Oh Mann. Alter, wir beide Oh so, wir hören so. Nein. Oh nein. Ich kann den Nick nur fahren oder auch schiessen? Nein, er ist ja der Aber der Fahrer. wer tut die Kanone behandeln? Du. Aber ich kann nur das Maschinengewehr, es gibt keine grosse. Ich bin so scheiße gefahren, warte mal. So, jetzt beschleunigen. Ah, da muss vielleicht der Fahrer muss die Kanone betätigen. Nein. Alter, Aha. wir sind so ein schlechtes Panzerteam. Doch, ich kann auch schiessen, Dorn, aber du kannst auch schiessen. Ja, schiessen mal! Hä? Ich kann von unten schiessen, weißt du, und du Aber oben. welches ist die Hauptkanone? Die Deine! Hauptkanone! Deine! Dorn! Ich kann die nicht schiessen! Geh mal Escape auf Options. Nick, kannst Hey. du mal ein Weißt du, bisschen es schneller nützt fahren? viel, wenn Ich weiss nicht wie, Alter. Du musst mit Shift den Gang aufschalten. Ja, ich weiss, ich bin im zweiten Gang, aber er geht nicht rauf. Dann musst du noch einen aufschalten. Vielleicht bist Oh ja. du zu stark und dann Was musst ist du LM, was ist LMB? Linke Maustaste. Alter, Du, das Maschinengewehr! Das ist Oh, Scheisse, wir sind voll. So, jetzt geht's. Ah, Moment, okay. Wir sind eben vorher drauf gefahren, darum ist es nicht gegangen. Feuern, Sekundärfeuer. Boah, schau mal, wie wir abfetzen jetzt. Ja. Warte. Ah, ich kann, oder? Nein, jemand muss laden, es steht leer, es steht leer. Schon? Es steht doch rechts leer, Oh rot. fuck. Von vorne her. Was machst du? Field Manual, Fahrzeuge. Gell, ich schwör. Okay, also fahr weiter, Nick, ich Ah, kann noch nichts. nachladen, Also nachladen. ich bin Periskop, du bist der Nachladen. Richtschütz. Ich tu nachladen grad. Hör das? Also Periskop, in this Sitz. Feuer! Oh, Dorian! Okay, du weißt, wie wir schießen. Dorian, der Vollpfosten! Wir sind immer rückwärts gegangen, warte, sorry. Jetzt sind wir im Parking und jetzt sind wir dann im ersten Gang. So, jetzt. Also. Okay, es gibt einen Tank, Alter. Dorian, einfach nicht unnötig schiessen. Wir gehen euch zum Punkt, wo ich markiert habe. Seht ihr den noch? Wie kannst du einen Punkt markieren? Ich bin der Chef, ich kann das! Warte, wir müssen in die Okay, Schlacht, wir müssen Leute. über den Baumstumpf kommen. Wir müssen in die Schlacht. Der Nick hat uns in die Scheisse geritten. Alter, nie mehr, fahrt nicht. Sonderkommando Wer rennt da lästert schon Wer ab. rennt da vorne? What the fuck? Dorian! Was hast du gemacht? Wieso hast du mich gekillt? Was bist du gewesen? Ja! Ich sehe einfach so einen rennen, ich sah, es muss einer von uns sein. Ich Alter! schön in meinem Visier, ich BAM! Ah, du Bastard, Mann. Okay. Hör auf, schiessen, Dorn! Wer ist das? Das ist der Nick! Ich kann mich killen. Ja, ich lade. Junge, ich lade die Kanone Was gerade ist an. mit dem Panzerfall? Nick, wie hast du den also? Ah, hör doch auf, Alter! Ich Dorn! punishe dich jetzt, jetzt hast du es verdient. Das war ich nicht wollen. Ich hab. Oh. Bruder, Fahrt mal. Ja! What the fuck? hast es geschafft? Der Panzer ist komplett quer dort drin, Alter. Hast du es geschafft? Hey, hör mal auf jetzt, Alter. Ich spamm nicht nochmal, ich geh grad. Spaß, Alter. Ich schiess auf dich, du Wichser. Geh mit dem Geschütz nach ganz rechts durch. Was machen die? What is happening? Geht's? Ja, jetzt sind wir raus. Ah. Jetzt fahr. Yeah, he's okay. He's just we needed to put him down. Fucker! Shut up, run! Okay, squad. I want you to form up. Squad, form up a. I want to make a firing squad to shoot Ron Burgundy up against the wall over here. We'll court-martial him for pedophilia. He touched little Gretel. So if you just. He touched kids, so. Au. He deserved it. Nick, don't even feel bad. Yeah, don't. Hey, don't heal him. That's an order. Jemand von uns Oh. hat keine Antipanzer nehmen. Aber da ist gerade einer Nein, schon. durchgerannt und ist gerade gestorben durch den Pass. Einer von unseren Jungs ist down. Dort durch. Dort ist er gerade verschossen worden. Ja, ich weiß. Ich kriech an. Beschützt mich. Ich hoffe, es ist möglich. Er hat sich geopfert, der Bastard. Kann nicht mehr hin. Jo, die haben da einen fetten Ich bin Airstrike. geschossen. Dorian! Autsch. Ich so ein lamer Tod gewesen. Weißt du, ich sehe dich so nicht stehen und sehe so einen Funken an der Wand. Also, ich habe gesagt, so, ich werde geschossen durch. Dann ist einfach so, pff, da bist du einfach umgekehrt. Also die Kille gehört uns, stürmen die Kille. Die Kille, obwohl sie. Okay, ich bin in der Kille unten. Ich sehe da niemand drin. Alright, Über mir. Jungs. Also, Let's go, Dorn. Ich sehe niemand über mir. Die Kille gehört uns. Ah, da vorne ist ein Sherman Tank. Gut. Ja, der hat keine Chance, leider. Ach, Alter, ich höre, wie die Panzer schiessen. Der Sherman ist gerade kaputt gegangen. Sehr gut. Nein, der Oh, da Sherman ist ist unser gewesen. Oh mein Gott. Der Deutsche ist gerade in die Tür gelaufen. Oh, dort ist noch einer. Ist das unser gewesen? Scheiße. Ey, ich bin gerade in einem Feuergefecht mit zwei Deutschen. Yes, ich habe beide. Alter, Wir sind bald bei der Kille. Bist du in der Kille drin? das ist geil gewesen. Auf ihm. Richtig sick gewesen. Oh, Samuel, Alter. Ist das ein Panzer? Oh Ja, mein Scheiße. Gott. Ach, der Samuel ist absolut zerstört worden. Ja. Oh Ich habe mein nie so eine Zerstörung. Alter, der ist gerade so zerstört So worden. herzzerstörend.